Ja, das war jetzt so, wir haben jetzt gerade diskutiert und jetzt haben wir beschlossen, dass wir jetzt ein Lied spielen für euch, das wir schon seit ewigen Zeiten nicht mehr gespielt haben. Ich weiß gar nicht, das ist eigentlich eine super Nummer. Warum haben wir die so lange nicht mehr gespielt? Ich weiß auch nicht mehr. Na, ist ja wurscht. Jedenfalls war das ja mit dieser Hungerkünstler, das war ja wirklich eine Zeit, wo es viele solche Leute gab, und es war eine Zeit, in der es ja nicht so gut gegangen ist, überhaupt in Bayern wirtschaftlich, und damals sind ja viele Leute aus Bayern ausgewandert, hinüber in die Vereinigten Staaten, nach Amerika. Und die haben ja damals natürlich eine Tradition mitgenommen, ihre Lieder, ihre Tänze, ihre Gesänge. Und das ist nicht verloren gegangen, das hat sich ja drüben weiterentwickelt. Das Gstanzl zum Beispiel kennt man wahrscheinlich. Gstanzl kennt's, oder? Gestanzel. Ja, wahrscheinlich kennt ihr alle die berühmten Harlem Gstanzl Singers. Und eins von diesen Gstanzln habe ich also wieder entdeckt auf der großen New Yorker, internationalen New Yorker Yodeling and Schurblädling Convention. Und ist mir gelungen, es zurück zu übersetzen. Und der Titel lautet: „Es hängt ein Pferde an der Wand.“